Hallo liebe Freunde bei Take TV, ich bin Marius Baumann, normalerweise nicht so oft vor der Kamera zu sehen, aber heute mal eine Ausnahme, denn ich und der James, der gerade hinter der Kamera ist, vielleicht zeigst du dich mal, James, genau, da ist er. Ich und der James, wir sind heute nach München geflogen, zum Overwatch Presse-Event, weil wir total auf Overwatch abfahren zurzeit, und wir schauen uns einfach mal an, was wir so in unserer Freizeit in München erleben, denn das Event geht erst in ein paar Stunden los. Am Hauptbahnhof in München endlich angekommen nach 40 Minuten Zugfahrt, und wir haben noch ein bisschen Zeit zum Event und wir wollen mal so richtig traditionell bayerisch essen gehen, denn man ist ja nicht jeden Tag in München, und dazu laufen wir jetzt so ein bisschen durch die Innenstadt, schauen uns alles an und hoffen, dass wir da ein passendes Restaurant finden. Also endlich haben wir was traditionell Bayerisches gefunden. Ich würde sagen, jetzt gehen wir erstmal eine Runde essen. Das schmeckt sehr gut. Wir haben nicht mehr viel Zeit. New York City. Und der Ring aus dem Spiel Halo ist auch hier am Start. Da grinst der James. Was? Da grinst der James richtig. Es ist gleich 2:15. Wir müssen um 3 Uhr bei Blizzard sein. Ich sage, wir schaffen das easy, aber Mario sieht das überhaupt nicht so. Ich habe Angst. Das ist unser erster seriöser Journalismusjob, James. Wir können nicht zu spät kommen. Also wir beeilen uns jetzt gleich. Ich wollte aber auch noch was loswerden, und zwar Respekt an Bayern, wie krass sauber die fucking Straßen sind. Also kein Müll irgendwie weit und breit, überall Statuen und Blumen. Also richtiges Poser-Bundesland, richtig übertrieben. Und ja, das wollte ich nur noch mal kurz sagen, bevor wir jetzt in die Blizzard gehen. Okay, wir müssen jetzt da in die Straße rein, aber wir wissen nicht, wie wir hier über die Straße kommen. Hier ist durchgehend ein Gleis. Da läuft Marius. Wäre geil, wenn auf beiden Seiten nichts kommt, ne? Jo, wir sagen jetzt YOLO live und gehen jetzt einfach über die Straße. Nein, wir machen nichts Verbotenes. Wir machen nichts Verbotenes. Okay, wir bleiben einfach hier stehen. Okay, wir machen jetzt doch nicht auf YOLO live und laufen jetzt hier 1 Kilometer nach vorne, um dort über die Straße zu gelangen.
um dann wieder 1 Kilometer zurückzulaufen. Die Ampel hier dauert unendlich lange. Marius ist schon auf der anderen Straßenseite. Ich möchte noch mal betonen, erste seriöse Videospieljournalismus-Job. James geht nicht über eine rote Ampel, obwohl wir es eilig haben und kein Auto weit und breit in Sicht ist. Wir haben noch Zeit. Noch 3 Minuten. Nein, mehr. Soll um Viertel vor da sein, James. Wir stehen schon direkt neben dem Gebäude sozusagen. Viertel vor. Da. Wir sind da. Presse, dick und fett. Wir sind von der Presse und dementsprechend gehen wir jetzt mal rein. Schauen uns das Overwatch Press-Event an. Oh yeah. Es gab nicht viel mehr wie eine Präsentation und ein bisschen Gameplay. Von dem her, James, was wünschst du dir jetzt, was wir jetzt noch hier filmen könnten? Viel Essen. Essen. Ja. Ich habe schon gesehen, dass es ganz viele Money-Shots von Früchten und so. Ich bin dafür, wir bleiben jetzt hier noch ein bisschen und essen mal hier jede Menge. Alles weg. Ja, das Problem ist, wir haben 17 Uhr und eigentlich ist die Veranstaltung um 17 Uhr vorbei, ne? Es gibt aber noch voll viel Essen hier. Ja gut, dann müssen die natürlich weitermachen. Willkommen zurück, liebe Freunde. Unser Tag neigt sich dem Ende tatsächlich. Das eigentliche Event war kurzes Vergnügen, würde ich sagen. Also ich glaube, unser Trip hat doppelt so lange gedauert wie das Event an sich, aber hat sehr viel Spaß gemacht, muss ich sagen. War natürlich auch mal eine neue Erfahrung für uns beide, auch für den James hinter der Kamera, mal so ein Presse-Event mitzuerleben. Und ja, das kann man auf jeden Fall so festhalten. Wir haben jetzt hier noch 1 Stunde, glaube ich, circa, bis wir wieder Richtung Flughafen fahren und haben uns hier im schönen alten botanischen Garten in München hier auf eine Parkbank gesetzt. Kommt selten vor tatsächlich, dass ich mal rausgehe und einfach so die Outsides genieße. Aber umso schöner, dass wir es hier geschafft haben. Auch München typisch, überall Blumen und alles sauber, wie ich vorhin schon im Video gesagt habe. Richtiges Poserland. Ja, aber ansonsten eine sehr, sehr schöne Erfahrung, dieser München-Trip. Was sagst du dazu, James? Stimme ich dir zu. Ja, ihr merkt schon, der James ist so ein bisschen schüchtern, aber wenn die Kamera aus ist und ihr mit dem durch die Fußgängerzone läuft, dann fängt er Stress an, mit jedem. Das sieht man ihm nicht an, aber der pöbelt, was das Zeug hat. Wir sind uns gerade nicht sicher, ob das ein Zebrastreifen ist oder nicht. Nein, das ist ganz eindeutig kein Zebrastreifen, James. Marius wollte unbedingt nochmal zu diesem Brunnen zurück. Ich weiß gar nicht warum. Was? Quality Entertainment. Und sogar mit Lensflare, Alter. Bester Vlog aller Zeiten. Oh Gott, was das scheiße. Also München ist schon fast wie Kalifornien. Also Palmen überall. Einen See gibt es auch noch. Schon geil hier. Und warm ist es auch. Ziemlich warm. Ziemlich hot. Ja, hallo, Münchner Feuerwehr. Ich möchte hier einen Brand melden. Mitten in der Fußgängerzone, offenes Feuer.
schnell! Also, ich habe ja vorhin schon gesagt, Bayern-Poserland. Aber hier bonakische Tulpen importiert, die eigentlich gar nicht wachsen um diese Jahreszeit. What the fuck, Bayern? Also ich will nicht wissen, wer die pflegt, weil es ist eigentlich unmöglich, dass sie unter diesen Wetterbedingungen wachsen. Ich habe das selber schon probiert und richtig krasser Skill. Also Gärtner, 10 von 10 auf jeden Fall. Nur coole Typen hier in München. Das willst du jetzt da reinschneiden? Ja, auf jeden Fall. Der James hat gesagt, ey, sei doch neidisch auf den sein Bart, wäre voll cool für den Vlog. Ich find's cool. Ja. Schreibt in die Kommentare, wer es cool findet oder nicht. Ich finde, wir haben genug Statuen gezeigt jetzt. Genug Kultur. Ich will Asi-Texte zurück jetzt. Nein. Okay, Marius, geh da hoch. Ja, nicht wenn ich film. Der James findet das Adventure-Style. Ich wollte aufnehmen, wie wir hier den verbotenen Pfad in den Park gehen. Wir sind hier mitten in der Wildnis, also. Okay, ich mach das jetzt. Aber zeigt es nicht der Polizei oder so. Okay. Bergsteigerer Marius in Action. Oh. Ich habe James gerade gesagt, ey, das wäre voll witzig, wenn du jetzt auf den Baum da hochkletterst. Und er hat gesagt, er macht's, wenn ich's vlogge. Von dem her können wir jetzt alle seine Freestyle, Freeletic Acrobatics begutachten. Sick. Wie Hanzo, Alter. Wie Hanzo klettert er den Baum hoch. Oh, jetzt geht's da runter. Oh, nicht hinfallen. Oh, sogar. Hui. Richtig krass. Wow. Das ist Kunst, Alter. Das ist Kunst. Marius möchte unbedingt einen Wein haben. Von Amy. Amy's Weinhaus. So, wir sind jetzt wieder hier am Flughafen. Es war ein richtig schöner Tag in München. Aber wir haben was richtig Wichtiges mitzuteilen. Ja, also wir wollten nochmal erwähnen, keine Goodies am Presseevent von Overwatch. Auf was du dich am meisten freust. Was hast du da nochmal gesagt? Am meisten natürlich auf Free Stuff, wenn es sowas gibt. 9 von 10 höchstens. Aber ansonsten sehr cooler Tag. Und das war der letzte Eintrag jetzt. Und wir fliegen jetzt wieder zurück. Wir hoffen, es hat euch gefallen. Und bis dann.